Denn der Lee Elders hat in einem Interview was sehr Interessantes gesagt. Der sagte, als Wendell und er hatten auch eine Kopie von dir, von einem Super 8-Film. Und das ist das mit der Tanne, das sehen wir später noch. Und da sagte er, da sieht man nicht, dass die Tanne sich bewegt. Aber er hat dann später die Videoaufnahmen der Japaner gesehen und da hattest du wohl noch das Original. Das ist der Yaoi gewesen. Ja, und die haben das abgefilmt, das Original, mit der Videokamera. Und da könnte man etwas sehen, wie sich diese Tanne bewegt. Wo er dann sagte, dadurch, dass je mehr Generationen in Kopien dazukommt, je später, dritte Kopie, vierte Kopie oder Generation dann an Kopie, desto schlechter wird die Qualität und dann gehen Details verloren. Genau, so, ne? genau. Und Und wie auf dem Original hast du sehr gut gesehen, wie sich die Tanne bewegt hat. Ja. Das ist, glaube ich, da in Hinwil unten gewesen. Ja, also auch eine Aufnahme, die du, glaube ich, schon 75 gemacht hast. Ja, da warst du noch in Hinwil, ja. Das ist diese Aufnahme, die auch im Spiegel abgebildet ist. Zwischen Maiwinkel und Berzwil drin, am Hügeldron. Ja. Über dem Bauernhof. Ja. Und vor allen Dingen, sie nehmen dein Foto auf die Titelseite, was ja natürlich immer das wichtigste Foto des Monats ist. Ja. Und in diesem längeren Artikel wirst du nur mit einem Satz erwähnt, der UFO-Experte in der Schweiz, Billy Meyer. Das ist alles, was von dir dann wieder genannt wird. Ne? Ja. Was nicht sein darf, das ist einfach nicht. Das gibt's nicht, ja genau. Das ist auch dort oben oberhalb, wo ich gesagt habe, ich weiß nicht, wie es heißt dort. Hier Beretschwil. Das ist oberhalb Maiwinkel ist das. Hier ist irgendwas mit Berg. Beretschwil und hier ist irgendein Berg. Ja, eben, ich weiß nicht mehr, wie das heißt dort. Das ist oberhalb, da gibt es, unten ist Beretschwil, aber droben, wie es heißt, weiß ich nicht mehr. Kann das Frohnberg sein? Das ist, da müsste ich mal auf der Karte gucken. Wir können es nachschauen, kein Problem. Wie das, der war dabei und der da hinten war dabei. Da, wo ich gesagt habe, wo sie gesehen haben, wo sie das Schiff von Semjase gesehen haben, wo sie sich ihnen gezeigt hat. Das hat sie ja am Anfang, hat sie das ja gemacht, oder? Ja. Das wurde dann abgeklemmt. Ja. Und das ist, glaube ich, Jakobus, wenn ich mir richtig. Ja. Und der da, das ist derjenige, der gesagt hat, ich sei vorbeigefahren mit dem Mofa und hinten sei der Teufel raufgehockt. Ah, der war das hier. Ja, der war das. Und das ist seine Tochter. Ja. Hier, das ist, glaube ich, Gilgamescher und dann hier vielleicht Atlantis? Ja, oder? Atlantis oder noch ein anderes Kind vielleicht. Ja, nein, das war wahrscheinlich Atlantis oder so. Mhm. Ja. Und die sind so, sehen aus wie so ein bisschen milchig. Da wollte sie die Fotos dann zerstören wieder. Ja, noch, irgend so was wollten sie machen damit. Ja, weil du hättest die eigentlich nicht mitbringen sollen. Ja, ne? Ja. Ah, das ist sie besser. Das ist Jakobus. Das ist Herr Liniger. Liniger hat er geheißen, genau, Liniger. Und das ist, der ist mit ihm gewesen. Die waren von Olten. Das ist ja ein älterer Herr, um 60, 65 wurde, der ist gestorben. Und der ist, glaube ich, auch gestorben. Der war so gegen 40, sicher tot. Der ist im Spital gestorben. Der war mit meinem Vater zusammen im selben Raum, im selben Zimmer im Spital. Das ist, und hier ist seine Tochter?
nicht wahr? Das ist seine Tochter. Und Das ist, ja, ob das Gilgamescha war. Ja, soweit ich das weiß, möglich. Gilgamescha und Atlantis waren, glaube Und ich, dabei. Atlantis war, ja, und Ja, sie ist Gilgamescha ja und die Atlantis waren dabei. Ja. Gut. Ja, und man sieht halt die Wolken durch sie hindurch. Das, Ja, ja. Ne, sie hat versucht, das Foto da. Ja. Also ist auch dieses Foto, das ist nicht ganz gelungen zum Zerstören. Das ist am Schiff droben. Ja. Sie hat nicht ganz funktioniert. Ja. Aber Sie haben das nicht gesehen, nicht wahr? Doch. Ah, Sie haben das Schiff gesehen? Ja. Ah, Sie haben es gesehen. Außer der Jakobus natürlich nicht. Der hat es nicht gesehen? Der hat es nicht gesehen. Weiß der Teufel, wo der wieder hingeguckt hat. Dafür hat er in Betzwil hat er gesehen, wo der Quetzal mit dem Schiff etwa ein 300 Meter langes Feuer gemacht hat, vom Schiff runter. Weißt, irgendwie eine Verbrennung gemacht. Das hat er gesehen, morgens um 2 Uhr, oder diese Zeit war es ungefähr, hat er gesehen, da musste er ihn mal fragen. Das hat er nie vergessen. Ja. Das hat er nicht vergessen. Und das hat er beobachtet. Das hat er gesehen. Ja. Ja. Was mich wundert halt, dass Sie gucken da so in der Gegend rum, als ob Sie das gar nicht wahrnehmen, das Strahlschiff. Ja, das ist meistens so gewesen, dass nur ein Kanal offen war zum Das ist nur so ein Spalt. Fotoapparat hin. Ja, dass nur du es sehen konntest, Dann konntest nur du es sehen im Sucher vom Fotoapparat. Okay. Da hat mir aber gesagt, und der Herr Liniger, sie hätten das Schiff gesehen. Okay. Vielleicht kurz oder so. Ja, wahrscheinlich, ich weiß es nicht. Ich habe nicht weiter nachgefragt. Also der Herr Liniger hat es jedenfalls gesehen. Er hat mir gesagt, ich habe das Schiff gesehen. Ja. Ja. Und hier ist es ja auch zweimal. Ja, das ist zwei, das sind zwei. Waren 2 Schiffe? Ja. Ah, okay. Gut. Siehst du, auf all diesen Fotos sieht so aus, als ob die gar nicht davon Notiz nehmen. Ja, und wahrscheinlich sie konnten es in der Regel eben nicht sehen, oder? Ja. Aber der Herr Liniger, er hat es trotzdem gesehen. Ja. Er ist derjenige gewesen, der gesagt hat, jawohl, das habe ich gesehen. Engel. Das ist in Hinwil an der Wiehaldenstraße. Ja. Da hast du so durchsichtig, halb durchsichtig hast du es gesehen. Ja. Das hat der Polizist hat das beobachtet. Ja. Jawohl, der hat gleich nebenan gewohnt. Ja. Und der hat das gesehen. Und der hat mir nachher 300 Franken geboten, dass ich den Hahn, den Kopf umdrehe. Weil der am Morgen 2 Uhr hat er immer geschrien. Die ganze Nachbarschaft weg. Ja. Hattet ihr einen Hahn, oder? Ja, ich habe einen Hühnerhof dort gehabt, eine große Voliere gehabt. Ich habe Vögel gezüchtet, Krummschnäbler. Und ich habe bis große Papageien habe ich gehabt, dann Futter und so. Ja, und die Anlage, die ich gehabt habe, die habe ich nachher nach Mönchaldorf auch einem Polizisten verkauft. Ja, ich erinnere mich. Einmal haben wir Vögel geholt. Mhm. Weißt du, da sind wir
auch ein Stück gefahren, eine Stunde Ja, oder so. ja. Und da hattest du auch erzählt, dass du mal gezüchtet hast. Ja, Und das war in Hinbildern, Ja, oder an der Wiehaldenstraße. Und das ist droben an der Wiehaldenstraße vom Haus weg, das ich gewohnt hatte. Da war ein altes Bauernhaus, das haben sie inzwischen abgebrochen und haben, glaube ich, eine Alterssiedlung oder was gebaut. Ja, es sieht jetzt ganz anders dort aus in der Wiehaldenstraße. War das auch vom Auge her so durchsichtig oder hat der Film nur Nein, so? das ist von Auge her so durchsichtig gewesen. Ja. Ja. Und es gibt noch es gab Fotos, wo du auch fotografiert hast, wie die Leute auf das gezeigt haben, Ja. nicht wahr? Ja. Ja, wer weiß, vielleicht tauchen die mal irgendwann wieder Ja, auf. mal gucken, ob Ja, die noch vorhanden sind. Ja. Und da ist es auch wieder ziemlich Ja. nah dran, denn es Ja. ist recht bildfüllend. Ja. Ja. Ja, da ist rechts ist der Block gestanden, links ist ein Block gestanden, Ja. also ein Häuserblock. Das muss ja dann ziemlich niedrig Ja, geflogen und da sein. haben die Leute sogar aus dem Fenster rausgeguckt und haben, was ist das? Habe ich gehört. Das ist in Rumrikon, Ja, also da sind wir, glaube ich, mal droben da gewesen. waren wir Ja. mit Jakobus Obe, ja, genau, haben wir mal Das geschaut. ist alles Rumrikon. Das ist alles ja. Rumlikon. Da können wir so durchklicken. Da sieht man die Landschaft ein bisschen schöner. Ja, Und das ist Rumrikon da drunten. da hatten wir auch diesen Punkt wieder gefunden. Ja. Aber es sieht jetzt alles schon wieder ein bisschen anders aus. Das ist auch wieder aus dem Strahlschiff Ja, heraus. das ist aus dem Strahlschiff raus durch das farbige Fenster. Einmal ist es so grünlich, dann wieder ganz rot und weiß ich was. Ich weiß nicht, warum das ist. Sie sagte mir, das ist wegen der Strahlung und so weiter und so fort. Ja. Weiß ich nicht. Also die Tönung der Scheibe verändert sich, die Farbe. Die verändert sich, je nachdem, wie die Atmosphäre zurecht ist. Ja, okay. Also so, teilweise ist es bläulich, teilweise ist es grünlich, dann ist es wieder rot, stark rot und das siehst du bei einigen Bildern, Ja. wie die Scheiben ganz rot sind. Ja, und bei manchen ist es orangefarben. Ja, Das ja. ist mir auch aufgefallen. Und da wieder von Das ist, wie sie mir gesagt hat, das verändert sich anhand von der Zusammensetzung der Atmosphäre. Ja. Ja. Ja, das ist alles Das noch ist auch Rumlikon. Alles Rumlikon können wir. Du hast da halt eben auch Super Ja. 8 Aufnahmen gemacht. Ja. Das sehen wir dann auch später. Richtig, da habe ich noch Filme gemacht. Super 8. Ja, Und das ist auch erhalten geblieben. Ja. Da haben wir eine Kopie gefunden, wo bei dir ja im Büro. aber eben ist alles nicht mehr original, oder? Ja, leider. Ja, es sind ist nicht der Original Super 8 Film. Ja. Aber der Spezialist, der sich das angesehen hatte, der es abgetastet hatte, der sagt, dass die Kopie schon im guten Zustand noch war. Aber natürlich, der hat sonst oft Filme aus den 20er, 30er Jahren. Also natürlich, die sind natürlich in viel schlechteren Zustand. Und, aber farblich ist auch schon sehr gelitten und dunkel geworden. Ja, das sind eigentlich, ja. Und da hat Da ist ein Schiff und das andere, das muss da ist es. da, ja. Das sind 2 Schiffe hier gewesen, ja. Ja. Das ist auch so ein bisschen ein merkwürdiges Foto, weil einige Äste sieht man ganz klar, weißt du, jedes Stück. Und dieses Teil vom Ast ist unscharf so, oder so milchig so. Ich weiß nicht, wie Das die ist das komisch, gemacht ne? haben. Manchmal Keine komische Ahnung. Dinge passieren. Ja, seltsam. Ja, ist einfach seltsam.
Ja, Fotograf müsste man sein. Ja. Also da ist im Grunde auch wieder das Schiff nur drumherum geflogen. Genau, ja. Und um zu zeigen, dass es wirklich, welche Größe es auch hat, ne? Dass man. Ja. Ja, okay. Weißt du, welcher See das da hinten? Pfäffikersee. Ah, das ist der Pfäffikersee. Mhm. Ich klicke jetzt ein bisschen. Das da oben, da, was du hier siehst, das hat sie kaputt gemacht mit dem Schiff. Ah ja, ist gegengeflogen. Ja, hat die Äste abgebrochen, die sind, die liegen hier drunten im Baum drin. Ah, okay, ja. Aber das finde ich, von der Lichtstimmung her finde ich das eines der schönsten Fotos von dir. Das ist wieder da, wo wir mal droben waren. Bachtelhörnli, ne? Bachtelhörnli droben, ja. Und das sind aber diesmal Telemeter. Ja. Oder sind das auch kleine Schiffe? Das sind Telemeterscheiben. Ja. Nur das da ist, ja. Das ist im Jahr. Und da hier ist der Bord. Ja. Wo so runter geht. Steil runter, ja. Ja, das kennst du ja. Ja, das kenne ich. Da hättest du nicht mal was aufhängen können. Ja, da hättest du nur mit dem Helikopter was hinhängen. Genau, das Gleiche. Ja. Ja, aber vor allen Dingen auf dem Super 8, weil du da ja auch mit Super 8 gedreht hast, da bewegen sich alle 3 Objekte. Ne? Also das unabhängig voneinander. Also müsstest du mit 3 Angeln gleichzeitig da gearbeitet haben. Genau. Ja, aber wo dort? Ja. Was meinst du? Ich sag, wo dort? Das ist so abschüssig. Ich war auch mal dort. Ja, es wird dann du bist auch droben gewesen? Ja, genau. Wir waren letztes Mal kurz droben und habe ich gesehen, absolut unmöglich da irgendwas. Ja, weißt du, trotzdem, es heißt halt, da hast du irgendwas aufgehängt. Der Korf. Kennst du? Karl Korff. Ja, Karl Korff. Der ist ja von Amerika rüber nach Ungarn, glaube ich. Und hat ein Buch geschrieben und ich hätte alles mit Helikoptern gemacht und so weiter und so fort. Ja. Und mit Helikoptern Modelle dran gehängt und rumgeflogen und alles Mögliche. Ja, Randall hat das ja beschrieben, die Situation mit ihm, ne? Wie der Karl Korff auf ihn zugekommen ist und der ist wütend geworden, weil Wendel gesagt hat, er darf keine Minderjährigen mitnehmen. Nach Europa. Nach Europa, ja. Ja, genau. Und das ist noch alles Bachtelhörnli gewesen. Ja, das ist auch. Ich klicke jetzt zur nächsten Serie durch, weil da ist jetzt, sind dann doch noch viele Fotos und dann dass wir dann die Fotos besprechen, die so irgendwie besonders sind. Das ist alles Bachtelhörnli. Da sind zum Glück viele Fotos oder fast alle erhalten geblieben. Große Datei, ist alles noch Bachtelhörnli. Aber einige von deinen Fotos sind da irgendwie für 16.500 oder so versteigert worden bei Sotheby's, ne? Und das sind nur Fotoabzüge, das sind ja keine Originale oder Dias, sondern das sind nur Fotoabzüge. Aber wahrscheinlich aus den 70er Jahren noch Fotos. Ne? Ja. Du hast meistens so, wie viele Rollen hast du? Oh, das weiß ich nicht mehr. Also wenn du eine Rolle gesamthaft gegen 3.500 Fotos. So viel? Ja. 3.500. Also das sind also 36 pro Rolle. Das sind dann fast 100 Rollen. 100 Rollen, ja. Ja.
Auf deiner großen Reise hast du ja auch Ja. viele Fotos gemacht. Ne? Da sind Aber ja alle die weg. Hat, alle weg. Der Quetzal hat alles geholt. Ach, Quetzal hat die dich Ja. geholt. Ja. Von der großen Reise. Ja. Ja. Warum? Weiß ich nicht. Die San Francisco-Fotos hat er auch geholt. Ne? Die hat er auch geholt. Ja. Ja. Also die von der großen Reise, die sind entwickelt worden und sind zu dir auch Ja, zurückgekommen. ja, sind sie. Hast du sie mal gesehen? Oder Ja, hast du es nur in nicht der... alle. Ja. 2 oder 3 Filme. Und die anderen hat er alle kassiert wieder. Das war mein Vehikel. Ja. Und Semjase wollte nicht mitfahren. Nein. Aber die Playa, Die Playa, genau, die Schwester. das war draußen, dahin will draußen, wie hast du gesagt, das Betzholz. Ja, da hat sie. Und diese Semjase, die hat ausgerufen, das ist ein Teufelsding. Und Playa hatte eine gute Zeit. Ja. Aber es zeigt auch wieder, wie unterschiedlich sie ja auch sind, die Playa. Ja, Der eine genauso wie Erdenmenschen. Ja. Genau gleich. Ja, das war im Winter. Das war dann das andere Strahlschiff. Sekunde, ich gehe nochmal zurück. Das ist auch Ja, das sehr, ist sehr scharf, eines, das Foto. Ja, das ist eines der neueren, ja. Ja, das war dann März 76, dann Ja, ein Jahr später. Sie hat ein uraltes Ding gehabt, als es erstmal gekommen ist. Ja, Uraltes Ding. ja. Genau, 350 Jahre oder so alt Ja, oder irgendwie ja, um sowas. da Von was, Swart noch irgendwie oder so. Ja, Ne? ja. Bei den ersten Aufnahmen, da sieht so die Oberfläche zum Teil so, als ob es verbeult wäre fast. Ja, aus. das ist nicht verbeult, das ist, weiß nicht, wie das zustande kommt. Wenn du ein Foto machst, es ist nie flach. Ein flache Dings hat sich, wie wellenförmig hat sich das verändert. Wie aufsteigende Hitze über der Straße. Ich weiß fast nicht, so, ne? ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Also vielleicht von der Strahlung des Schiffes dann, ne? Dass die Ja, so- aber so- wie das zustande kommt, Ja. weiß ich nicht. Der Baum, den haben sie, glaube ich, gefällt Ja, in der Zwischenzeit, oder? Ja. Weiß nicht, keine Ahnung. da wurde ja eben angezweifelt, das sei halt vor dem Baum. Ja, Aber du ja. sagtest, irgendjemand hat auch irgendwie festgestellt, dass wirklich der Ast vor dem Strahlschiff ist. Ja, Weißt du noch, wer das gesagt hat? Oder? das weiß ich nicht mehr. Ja. Das weiß ich nicht mehr. Hier siehst du es, glaube ich. Ja, Da siehst du es. ja. Siehst du, Dass der Ast vor dem... dass das Ast vor dem Schiff ist. Ja. Ja, das ist es, glaube ich. Da kann man es auch sehen, ja. Klick mal weiter. Aber es zeigt auch, wie sich die Technologie bei Ihnen auch weiterentwickelt. Dann Ja, kam dann ja. noch wieder, dann das Tortenschiff Ja, kam dann noch und Ja, das hat sich nicht bewährt. ja. Das habe ich, glaube ich, da unten noch fotografiert. Das war diese große Wettertanne. Da. Ja, der Riesling. Ja. Ich weiß nicht, ob die noch steht oder nicht. Ja, Oder ob es die unter Umständen auch unter haben. ja. Und da war der Hans Schutzbach auch mit dabei Ja, und hat dann die Fotokamera fallen lassen. ja. Nein, Oder?
Da waren Das war in der Dings raus, wo die Seviasen und der Quetzal aufgestiegen sind. Hat der Reserve gemacht mit der Kamera und die fallen lassen. Und hat, wo weit weg war, hat er noch das Foto dann können machen. ja. Ja. Das ist da vom Haus weg darauf gewesen. Das waren dann die Ziltoner, nicht wahr? Ja. Ja. Und das Interessante... Das ist von der Dings, ja, da haben sie, die haben immer eine Lichtquelle angemacht mit ihrem Schiff. ja. Und das sind, das ist die Hoflampe. Ja. Die haben sie sozusagen nachgemacht, also imitiert. Ja. Das Schiff hat immer ausgesehen, wie sie es gerade gemacht haben, nach einer Lichtquelle. Ja. Ja. Ich weiß nicht wieso, keine Ahnung warum. Das hat die Form verändern können. Hä? Das hat die Form verändern können. Durch Ja. Weil es sieht aus wie die Hoflampe und Ja. als ob man das jetzt dann länger belichtet sozusagen. Ja, genau, ne? ja. Und dann so schwenkt Ja. während der Belichtung. Wie willst du das machen? Aber hier ist es ja nicht unscharf. ja, das ist es ja. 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 Und Und die die- Autos sind alle kaputt gewesen nachher. Innerhalb von 6 Monaten kein Auto mehr gelaufen. Ja. Da sieht man es noch besser. Ja, man kann das schon machen. aber man Da muss siehst du, da ist das Licht von der Hoflampe. Ja, genau. Und da auch. Wie willst du das machen? Ja. Das, Ja, da auch, sieht man es auch. ja, Ne? ja. Wie die das, Ja, weiß ich nicht. Die sind recht clean, nicht wahr? Die sind Ja, recht die klein. sind etwa so groß, also Me- 1,20 me- Meter. 1,20 Meter, ja. Das ist halt eben, was davon untersucht wurde von Christopher Lock und dem Francisco Velate, Ja. wo sie das ja wirklich wissenschaftlich im Grunde untersucht haben, wo anhand der Krümmung der Kugeln Ja. kann man halt feststellen, wie groß die sind im Foto, weil Ja. eine kleine Kugel reflektiert halt weniger als eine große Ja, oder es ist ja. eine andere Krümmung und die Reflexion sieht anders aus und in der Vergrößerung haben sie dann halt diese Reflexionen untersucht und so konnten sie feststellen, dass es wirklich 3,5 Meter Durchmesser ist. Ja, das hat sich scheinbar nicht bewährt. Das haben sie nur kurze Zeit gehabt und nachher Ja. ist es wieder Ja. weg. Ja, jetzt sind sie natürlich am Rumtüfteln, was haben all diese Teile dazu bedeuten. So, ne? Und sehr absurd, was dann auf dem Fox-Sender gelaufen ist Ja. in den USA, wo dann Bobby sagt, dass das sei hier der Deckel von so einer Ja, Tonne. ja. Weißt du? Absolut Was absurd. sie hat, was sie alles erfunden hat, das ist aschgrau. Ja. Schwebt das oder ist es wirklich gelandet, das Schiff? Nein, das ist geschwebt. Das geschwebt. Aber die anderen haben ja so diese Abdrücke im Ja, Gras. die hast du gesehen. Da sind- Weißt, das ist Landekufen. wie eine Stange und nachher ein Teller drunter. Ja. Aber Ja. der siehst auch wenn du das Schiff anschaust, siehst du die Du nicht. siehst die nicht, ja, das dachte ich die auch. siehst du nicht. Ja. Ja. Das waren, muss ich sagen, als ich die Fotos das erste Mal sah, 2005, 2006, so die Zeit, dachte ich irgendwie, das kann nicht sein, dass ich die nicht kenne, weißt du? Ja. Weil es ist so scharf, es ist bildfüllend, das Haus ist hinten zu sehen, das ist ja offensichtlich bodennah, ne? Oder sogar direkt auf dem Boden. Da, hier, Ja. Und was war eigentlich das Problem mit diesem Schiff?
Du gesagt, Ich keine Ahnung. Sie hat jedenfalls gesagt, dass es sei nicht das, was sie können brauchen. Das sei ja. Wo das gemacht worden ist, das ist, wo wir das Zentrum gebaut haben unten durch. Ah, okay. Wo alles, der ganze Ding rausvibriert worden ist und umgekehrt worden ist. Ja. Da ist ein fremdes Schiff da oben durch. Hell erleuchtet. Was es war, das weiss ich heute noch nicht. Das haben die Plejaren nicht feststellen. Ja. Es war aber ein Schiff, das stark geleuchtet hat, orange. Ja. Ja. Ja, es sind einige hier zu Besuch gekommen, ne? Die nicht Plejaren waren. Ja. Hier sind so, genau, das ist halt dieses Foto, wo das so, ja genau, das Auto ist so extrem unscharf. Eben. Und das müsste aber doch... Eben, das ist das ist direkt dahinter dann sozusagen. Ja, das komische Ding, das sie hatte. Eben, wo sie nach kurzem gesagt hat, das können sie nicht brauchen, das werde wieder abgeworket. Ja. Das, aber keine Ahnung. Das ist eben das Merkwürdige. Hier kann man es von unten halt sehen auch. Ja. Weil das Auto so unscharf ist. Das ist. Und hier leuchtet es von selber, sagtest du mal. Ne? Ja. Das ist ja nicht beleuchtet. Nein, das ist nicht beleuchtet. Das ist Eigenfarbe, Eigenlicht. Eigenlicht, Ja. ja. Und an Bord sind keine Lampen. Da bin ich nie drin. Nein. Aber auch die anderen Strahlschiffe ist Nein, keine Lampen. die haben keine Lampe, nichts aussen durch. Auch innen durch ist nichts von Licht gegen aussen und so weiter. Ja, aber die Helligkeit im Raum muss ja irgendwo herkommen. Ja, das weiß ich nicht. Es ist einfach hell im Raum. Es ist einfach hell innen durch. Aber es ist nicht aber so. das siehst du nicht da bei ihren Schiffen wie andere UFO-Fotos, wo Lichter sind und so weiter. Das siehst du bei ihnen nicht. Das haben sie nicht. Ich habe nicht eins gesehen, wo Licht hat. Was wie so eine Kugel leuchtet? Nein, wo überhaupt leuchtet. Aber hier ist es ja so wie so ein Eigenleuchten, ja, oder? Nein, weißt du, so wie andere UFO, die du siehst, die haben wie eine Art Lampe da, dies, jenes. Ja. Das kennen sie offenbar nicht, oder? Ja. Was bei ihnen ist, dass das ganze Schiff leuchtet. Ja. Das ganze Schiff, ja. Aber nicht nur Teile, sondern... Aber ja, genau. Ja, Ja. okay. Das habe ich bei ihnen nie gesehen. Und durch diese Bordfenster, dass es da dann durchleuchtet? Auch das nicht. Auch es das dringt kein Licht von innen nach außen. Ah ja, okay. Nein. Hier ist ja auch irgendwie dieses verbrannter Baum. Es gibt so Bäume, wo ich drauf geschossen habe mit der Pistole. Ja. Da auch? Das ist da, ja. Das ist auch mit der Pistole? Ja, das ist mit der Pistole geschossen. Aber wo ich da oben zum Beispiel den Baum durchschossen habe. Ja. Mit der gleichen Pistole. Es war nicht das genau gleiche Ding, aber auch eine Pistole. Eine andere, oder wie? Eine andere, ja. Also hat sie dir zweimal eine Waffe gegeben? Oder? Ja, ich hatte mehrmals die Dinge in den Händen gehabt. Das sind für sie aber keine Waffen, das sind Arbeitsinstrumente, wie sie sagen. Arbeitsinstrumente, okay. Da kannst du aber auf mehrere Kilometer schiessen. Ja. Auf mehrere Kilometer. Und zwar genau. Ja. Es sind eher so Impulswaffen, ne? Man ist ja kein Schuss und ein Projektil. Nein, nichts. Aber auf einmal ist ein Loch dann da. Da ist das Loch plötzlich da. Du siehst nichts, rein gar nichts, aber wenn es aufprallt, dann kommt die erste Wirkung.
Ja, und es geht wie Da mit kannst du Lichtgeschwindigkeit. sogar so genau von da aus so genau schiessen, dass eine einzelne Tannennadel da über dem Berg hin kannst abschiessen, was ich probiert habe. Ja, du hast mal erzählt, du hast ja irgendwie Tannenzapfen da auf der anderen Seite vom Tal. Tannennadeln. Ach, Tannennadel. Und wie kannst du das so genau zielen? Du musst ja Ja. auch ruhig halten. Ja, natürlich. Okay. Ich habe auch mit der Armeewaffe, die ich habe, mit der SIG, habe ich in den Satellittus geschossen, morgen ich weiss nicht, es war jedenfalls dunkel gewesen. Von der Satellit runter, was sind es gesehen, 120 Meter oder weiss Auf die ich Briefmarke. was. Ja, Das genau. waren 204 Meter. 200, ja, das ist 204 Meter gewesen. Ja. Ja, Aber wie machst also manche haben eine ruhige Hand, ja schon, aber das ist ja habe extrem. Das habe ich gehabt. Ich habe heute noch eine ruhige Hand. Oder? Das zittert heute noch nicht. Ja. Und ich kann gut schiessen, oder? Ja. Okay. Ja, das ist schon so Weltklasse-Niveau, würde ich Weißt sagen. du, das hat der Engelbert hat die zwei gemacht und wir sind miteinander runter und er hat sie am Baum befestigt, oder? Und da sind wir nicht durchgelaufen. Und dann haben wir mit dem Skiwerfer dort runtergezündet. Man hat geradeaus noch den Dings gesehen, oder? Ja, Dass dort der Sattel hängt. Jakobus hat erzählt, es war im Grunde dunkel. Ja, im Grunde noch dunkel gewesen, ja. Er sagte, er hat nichts mehr sehen können. Er hat es nicht mehr gesehen, nein. Ja. Ich habe es noch gesehen. Ah, okay. Ja. Und konnte zielen, geschossen. Und wo wir sind geholt, ist halt Briefmarke durchschossen gewesen. Ja, ja. Ja. Ist das, hat das mit dem Bewusstsein, dass du dann, oder Ja, wenn du schiessen tust, dann musst du nicht nur eine sichere Hand haben, du musst es auch da oben haben. Das spielt einen grossen Einfluss, oder? Ob du mit dem, was du machen tust, denken tust oder nicht. Das macht der Mensch praktisch höchst selten einmal, dass er mit dem Bewusstsein hilft, etwas zu machen, wenn er von Hand schon etwas macht. Es wird alles nur so lala gemacht mit den Händen. Selbst beim Schreiben, bei allem und jedem, tut der Mensch nicht sein Bewusstsein brauchen. Er tut wohl, wie soll ich sagen, er tut wohl denken, ich mache das und das, aber er schafft nicht mit dem Bewusstsein mit. Und wenn du mit dem Bewusstsein mitschaffen tust, wenn du mit der Hand etwas machst, dann klingt es halt. Dann läuft es. Ist das eine Konzentrationssache in Form von Es ist eine Meditation? Konzentrationssache. Es ist eine Konzentrationssache. Denn du brauchst ja das Bewusstsein. Ohne das kannst du dann nichts machen, weil du das mit dem Bewusstsein konzentrieren, beobachten, konzentrieren und handeln zugleich, oder? Dann tut nicht einfach die Hand das festmachen, was du machen willst, sondern das Bewusstsein macht das. Es ist so, dass die Kraft des Bewusstseins dann mehr kanalisiert wird oder fokussiert Ja, wird? richtig. Okay, dass du Ja. normalerweise, man macht was, aber in Gedanken, beziehungsweise ist das Bewusstsein mehr woanders eigentlich. Ja, Nur richtig. teilweise Ja, da. ja. Und dass man ganz da ist. Im Grunde. Genau. Und dafür ist im Grunde auch Meditation dann Ja. so wichtig, dass Ja, man richtig. das Und so, Meditation ist nichts anderes als Lernen, das Bewusstsein brauchen, dass es richtig schaffen tut. Bewusstsein ist nicht da,
zum das machen, was heisst, ja, meditieren, Ruhe zu finden und so weiter und so fort. Sondern das Bewusstsein ist das, um zu lernen und das umsetzen, was gelernt wird. Nicht einfach Ruhe finden oder esoterischen Quatsch in den Gedanken produzieren, wie es zum Beispiel eben die Esoteriker machen, oder? Auch beim Buddhismus genau dasselbe. Es wird etwas gemacht, wo eigentlich gar nicht notwendig ist, wo gar nicht vorhanden ist, wo gar nicht nützen tut. Es nützt nur dann etwas, wenn du tatsächlich das Bewusstsein kannst brauchen in Form von dieser Energie, wo das Bewusstsein aus der Schöpfungsenergie kann brauchen, anwenden, umsetzen. Dann ist die Hauptaufgabe von Meditation Konzentration. Oder der Ziel, sich konzentrieren zu. Ja, wäre es eigentlich. Ja. Aber das macht keiner, wo meditieren tut. Die stellen sich etwas vor, wo gar nicht existiert. Ja, also im tibetischen Buddhismus arbeitest du viel mit Visualisierungen. Ja, und das ist ja, also im Grunde Fantasieren. Ja, Fantasieren. Ja. Ja. Aber es gibt da eben auch Meditation zur Konzentration gibt es auch, aber das ist etwas ganz anderes. Ja, aber darum geht es im Grunde, ja. dass du dich lernst zu konzentrieren. Richtig. Und wenn du dich auf etwas konzentrieren tust, dann ist es möglich, dass du das, was du willst erreichen, tatsächlich fertig bringst, dass es verwirklichen. Ja. Dass genau das passiert, was du dann willst. Ja. Was das Bewusstsein dir sagen tut sich dann manifestieren. Dann wäre im Grunde Meditation für jeden sehr wichtig. Natürlich in richtiger Art und Weise. Ja. Aber das, was da geboten wird rund um die Welt, das ist keine Meditation, das ist Gugus. Ja. Und da geht es einzig, bei uns geht es einzig alleine um das, dass der Mensch lernt, sich zu konzentrieren. Ja. Oder? Ja. Da, was da gemacht wird. Ja. Um das geht es. Aber schau mal, wer sich da von allen, die seit Jahr und Tag da sind, das fertig gebracht hat. Ja. Weißt du, es wird nicht ernsthaft so dahinter gegangen, dass es anfängt zu funktionieren. Dann, wenn es funktioniert, schaut der Mensch wirklich alles zusammen ganz anders an. Mit anderen Augen, mit anderem Sinn, mit anderem Gehör und so weiter und so fort. Ja, die Wahrnehmung ändert sich schon, wer viel meditiert. Ganz gewaltig. Ganz gewaltig dann. Wenn es wirklich ernsthaft betrieben wird. Es gab mal im deutschen Fernsehen halt auch einen Bericht eben über die Gruppe und da wurde das dann halt eben auch mit der Meditation, wo wir jetzt halt gerade über Meditation sprechen, mit der Meditationspyramide gezeigt und das wurde dann halt sehr ins Lächerliche gezogen und wo man dann auch denkt, das sind wie die mit so mit Alufolie auf dem Kopf rumlaufen. So wirkte das dann nachher. Der Pyramide. Ja. Die wird eigentlich je nach Größe nur gebraucht als Konzentrierungspunkt.
wo man sich darauf kann konzentrieren und das, was eine Pyramide hergibt, das ist eine Energie, die sich nach Grösse richten. Jeder Gegenstand, selbst das, was es immer ist, strahlt eine gewisse Energie aus. Schöpfungsenergie. Sonst würde es nicht existieren, wenn die nicht vorhanden wäre. Und die wird auch ausgestrahlt. Selbst das strahlt eine Energie aus. Musst du nur warnen. Und diese Energie kannst du brauchen, um dich zu lernen, zu konzentrieren. Selbst deine Brille, die du im Gesicht hast, strahlt eine Energie aus. Ja. Und je nachdem, das hast du vielleicht schon festgestellt, je nachdem, dass dein psychischer Zustand, wo wiederum die Schöpfungsenergie drin verankert ist, tut sich wirken auf das Gesehen, auf das, was du anschaust, weil die Brille selber aus Schöpfungsenergie eigentlich besteht, oder? Wenn du zurückgehst, schaust, woher sie kommt, wie sie gebaut ist und so weiter. Und diese Schöpfungsenergie ist nicht nur das Glas, wo du schauen tust, wo du etwas siehst damit, beurteilen tust, sondern es ist, dass du zugleich die Schöpfungsenergie noch brauchst, um überhaupt zu sehen, zu wahrnehmen, was du anschaust. Ich glaube, ich habe es so halb verstanden. Also alles hat seine Eigenschwingung und alles aus Schöpfungsenergie. Das ist mir klar. Es ist einfach eine andere Form von der Schöpfungsenergie. Ja. Und die einzeln kannst du brauchen, wenn du die ansprechen tust. Also ansprechen, wo sie du aufnimmst, wo du die, wie soll ich sagen, für dich formen tust, dass du aus der etwas machen kannst, dass du etwas besser siehst oder besser hörst oder was es eben ist. Es hat alles, was du siehst, was du hörst, das hat eine Schöpfungsenergie in sich. Es besteht alles, was existiert, aus Schöpfungsenergie. Ja. Du lebst von der Schöpfungsenergie, ohne die würdest du überhaupt nicht existieren. Oder? Wenn du ein Kind zeugen willst, brauchst du deine Schöpfungsenergie dazu. Und der Teil Schöpfungsenergie, den du brauchst, der ist wiederum zuständig dafür, dass der Samen zum Beispiel in die Frau übergeht, dort etwas wächst, der Fötus herkommt, wachsen tut und so weiter und so fort, bis das Kind daraus entsteht. Es gibt rein gar nichts auf der Welt, im gesamten Universum nicht, wo nicht grundsätzlich aus einer Art von Schöpfungsenergie entsteht oder existieren kann. Und diese Schöpfungsenergie kannst du von jedem Einzelnen, wie sie immer geartet ist, sie ist kompatibel mit der Schöpfungsenergie, die du selber hast, die du kannst aufnehmen, die du lebst davon, oder? Kannst du brauchen, um etwas weiterzumachen, um etwas zu kreieren, um etwas zu schaffen. Ja. Um etwas alleine zu denken.
Ohne das kann nicht einmal dein Bewusstsein funktionieren. Du kannst überhaupt nicht funktionieren. Der Computer könnte nicht existieren ohne die Schöpfungsenergie. Ja. Und ich kann das dann auch nutzen, wenn ich mein Bewusstsein sozusagen... Mit dem praktisch eins wirst. Ja. Das heißt eigentlich, wenn ich jetzt zum Beispiel eine Verletzung habe Ja. und ich weiß es mit meinem Bewusstsein, die Schöpfungsenergie zu kontrollieren oder zu manipulieren, Ja, richtig. dass ich eigentlich, also wenn ich jetzt zum Beispiel eine Knieverletzung habe und ich meditiere und konzentriere mich drauf, dass ich vielleicht, wenn ich die Schöpfungsenergie da besonders beeinflusst, dass die Heilung Ja, vielleicht dass etwas die rascher. Heilung besser voranläuft. Oder dass du sogar kannst heilen, wo du die Schöpfungsenergie brauchst für dich selber, für dein Leben, Ja. für deine Existenz, für Ja. dein Laufen, für dein Schlafen, für dein Denken, für dein Essen, für alles zusammen. Das geht nicht ohne Schöpfungsenergie. Ja. Oder? Und die ist ja so vielfältig, dass du dir das nie kannst erträumen, dass du könntest sagen, ja, es gibt so und so viel. Es ist unendliche Möglichkeiten, die in dieser Schöpfungsenergie inne sind. Geformt in dem Rahmen, in dem Rahmen, in dem Rahmen, in dem Rahmen. Es ist alles einheitlich Schöpfungsenergie, gesamthaft. Oder? Ja. Aber in sich selber ist die Schöpfungsenergie derartig geformt, dass sie für das zuständig ist, für das zuständig, für das zuständig, für das zuständig und so weiter und so fort. Und die kannst du brauchen. Ich kann das über mein Bewusstsein beeinflussen. Also ich lerne das zu beeinflussen. Richtig. Um ein konkretes Beispiel, zum Beispiel, manchmal habe ich ja deinen Schlüsselbund in der Hand. Und das ist, ich krieg da, wenn ich es dann, was weiß ich, muss ich irgendwo hingehen, dann hab ich es ja so vielleicht 30 Sekunden in der Hand oder so, dass dann wie so ein Kribbeln in der Hand Ja, kommt. das ist möglich, oder? Kann das sein, dass auch mit... Das ist möglich, dass die Energie, wo die Schlüssel in sich tragen, sich auch zusammengeschlossen haben mit meiner persönlichen Energie, wo du das dann unter Umständen merken tust. Ja, es gab mal so eine Art Medium oder so, aber eine Frau im Fernsehen in England, die hat meistens was eine Uhr oder so, aber einen persönlichen Gegenstand so zwischen ihre Hände genommen und hat dann einfach eigentlich versucht zu fühlen, was sie fühlt, und hat dann aber Dinge über die Person gesagt. Ja, das ist Und das möglich. war sehr, also die Leute sagten, ja, das ist sehr präzise, was sie Ja, gesagt natürlich, hat. das Obwohl ist sie die möglich. nicht kannte, Ja, vielleicht nicht mal anwesend da war. musst du gar niemanden kennen, da musst du musst nur einem Menschen die Hand geben. Ja, Das langt schon, dass weisst du, wer der andere ist. Auch wenn er im Aussehen für dich unsympathisch ist, zum Beispiel, ja, wegen dem fühlst du nicht für ihn etwas anderes als das, was ein Mensch ist. Im Gegensatz zu dem, wenn du einen Mensch in Liebe aufnimmst, in dir, dann ist es etwas völlig anderes. Das merkst aber du. Das ist eine ganz andere Form dann als das, wenn du einfach von weitem siehst und ja, der ist mir unsympathisch. Und dann gibst du ihm die Hand und dann ändert sich das plötzlich. Aber vom Gesehen her wirkt die Energie auf denjenigen Mensch unsympathisch für dich, oder? ja. Wenn du aber berührst, kannst du plötzlich ein ganz anderes Empfinden haben. Dann siehst du plötzlich, der Mensch ist so und so. Ja, Oder? Darum soll man ja weder einen Mensch verurteilen nach seinem Aussehen oder einfach so, wo dann wie soll ich sagen, wo du einfach so über den Weg laufst und begegnest und so, sondern du kannst ihn
dann, spätestens dann, richtig beurteilen, wer Gasser ist, wie Gasser ist, was Gasser ist und so weiter und so fort. Wenn du wirklich weisst, wenn du merkst, was der Mensch wirklich ist. Und das kannst du durch die Hände. Das reicht schon aus. Ja, also das ist der einfachste Weg. Ja. Ja. Da brauchst du nicht einmal das da oben anzustrengen, sondern alleine da läuft es dann automatisch. Ja. Eine Berührung, es fließt da ja auch elektromagnetischer Strom, also auf ganz schwacher Ebene, aber es ist ja ein Austausch von elektromagnetischer Energie, recht konkret schon. So. Ja. Und mein Gefühl ist und auch... die Schöpfungsenergie, die leitet eben auch den Elektromagnetismus weiter, nur in einer anderen Form, als wir die verstehen und können messen. Ja. Mit Geräten oder Apparaturen und so weiter und so fort. Ja. Aber mein Gefühl ist, die Schlüssel von deinem Schlüsselbund ist recht dichte Materie ja auch. Ja. Und mein Gefühl ist, dass auch eben mit anderen Materialien, als ob sich dort mehr Energie auch sammeln kann. Ja, das ist möglich. Das ist möglich, dass wenn der Computer jetzt gebraucht wird, von dir gebraucht wird, dann kann die Energie von dir auf den Computer übergehen. Ja. Was automatisch einmal passieren tut. Ja. Aber sie kann sehr weg übergehen, dass der andere Mensch, der den nachher in den Finger hat, merkt, der ist gebraucht worden von einer anderen Energie. Ja. Oder? Ja. Es ist genau die gleiche Energie, wie im gesamten Universum, wie allen 7 Universen in der Schöpfung einfach besteht. Ja. Sie ist aber aufgeteilt in das. Ja. Oder? Ist genau die gleiche Energie, nur es tönt verrückt, aber es ist tatsächlich so, die Energie hat die Fähigkeiten, sich für das zu brauchen, für das. Und ist separatisiert von allem anderen. Ja. Wie ein Fingerabdruck, ist alles Haut. Aber alles Haut. Sieht ganz anders aus bei jedem. Ja. Also so individuell. Ja. Ja.